Za'afi'el ist der Engel des Regens. Za'afi'el ist auch die Kraft der Beherrschung und der Selbstbeherrschung. Za'afi'el soll auch zeigen, dass Regen etwas Göttliches ist. In unseren Breiten in Mitteleuropa regnet es gar nicht mal selten. Und so können wir uns kaum vorstellen, dass in südlichen Ländern, in trockenen Ländern, Regen mit Freude-Tänzen begrüßt wird. Gut, manchmal im Sommer, wenn es ein paar Wochen nicht geregnet hat, verstehen wir das auch. Za'afi'el, also die segensreiche Kraft des Regens. Und auch wenn viele Menschen es gerne haben, wenn es sonnig ist, finde ich es gut, dass es hier in diesen Gegenden ausreichend regnet. So gibt es Grün, so gibt es Bäume, so gibt es schöne Blumen und Hecken. Und so hat der Regen seine eigene Schönheit.